geben. Ngone banopesa bino toujours espoir. Gott wird euch Perspektive zeigen. Nzambe akotesa bino toujours nzela malamu esengeli botamo. Und ihr solltet wissen, wir alle sollen heute wissen. Biso nyonso esengeli toyeba. Wir sollen nicht die Leute richten, Esengeli biso te tokondane bato. weil sie nicht Gott kennen, Parce que bayebi nzambe te. sondern wir sollen denen helfen, Esengeli biso tosede bango. das Licht der Welt zu blicken. Kotesa bango la lumière. Wir sollen die Leute helfen, Esengeli biso tokede bato. eine Tunnel, das Ende der Tunnel zu sehen. Kotesa bango fin tunnel. Sie sind in der Dunkelheit. Bato baza mingi katikati ya molili. Wir sollen dir das Licht der Welt zeigen. Biso esengeli tolakisa bango Das Licht Gottes zeigen. totalisa bango mwina na nzambe. Das ist wichtig. Yango eza important. Als eine gute Nachricht, Sango malamu ezali wo keine Leute Hoffnung haben, bisika bato baza so na espoir te. wir sollten denen sagen, Esengeli biso toloba na bango. du hast es fast geschafft. En principe okomi presque presque na yo. Halte noch durch. Okomi presque na objectif na yo. En tout cas zala toujours na endurance. Wie jemand, der in der Wüste ist Eza kwa moto aza na désert. und er werde bald sterben. Alingi kokufa. Er hat kein Wasser. Aza na mai te. Wir sollen den Jesus geben, Esengeli biso topesa bango Yesus. als Wasser Gottes. Comme étant de l'eau ya nzambe. Und es werde für den eine Erfrischung sein. Baza bato mo oyo bakoma ekorafraîchir bango. Es ist eine Erfrischung. Eza rafraîchissement. Leute, ich kann euch sagen, weil ich das Evangelium kenne und selber erlebt habe, Nga mota nayebaki évangile mpe nasali ich habe selber diese Erfahrung mit dem Evangelium gemacht. nasali nga moko expérience na évangile. Es ist wahr. Eza ya solo. Wenn ich schaue, wo ich hier komme So na réalise bisika oyo nawutaki und wo ich heute bin, bisika oyo leo nazali nur das Evangelium kann jemanden so verändern. ya ke l'évangile ki ekoki kochange vie ya moto. Letztes Mal war ich mit Bruder Jeffrey, mit Pastor Pascha zusammen, wir drei. Tozalaki dernièrement nga na papa Jeffrey na pasteur Pascha. Ich habe gehört, wie Bruder Jeffrey zu Pastor Pascha sagte, Naokaki ndenge bruder Jeffrey alobaki na pasteur Pascha. Pastor Ken ist der einzige Afrikaner, der hier in der Stadt im Büro arbeitet. Guck mal, wie einfach er ist. alobaki ke pasteur Keni aza parmi africain oyo toza na bango awa leseli oyo azotravaille na bureau me tala ndenge azali. Ich habe es gehört. Nayokaki Ich habe nur in mein Herz gesagt, nabaki kala motema na ngai. wenn er gewusst hätte, wo ich hier komme. Na biso ayebaki bisika oyo nauti. Das Evangelium kann Menschen verändern. L'évangile peut changer la vie d'une personne. Wenn ich schaue, wo ich hier komme, Soki ayebaki bisika oyo so natali bisika oyo nautaki das Evangelium et la parole de Dieu. kann Menschen verändern. L'évangile peut changer la vie d'une personne. Sie haben erzählt Dinge, die bei mir erlebt haben. Badolo bamakam oyo babande ko vivre katikati na vie na ngai. Mit 17 war ich schon im Gefängnis, Na 17 donc na 17 na prison. weil ich Leute geschlagen habe. Na bete mutu. Krankenhausreif. Donc akendaki na hôpital. Wenn ich schaue, wo ich hier komme. So natali bisiko na uti. Ich ging Montag zur Schule und ich war nicht mal 18, 17 war ich. Und ich habe am Samstag getrunken und Montag, ich war noch besoffen. Na melaki na kendaki classe mais na melaki samedi. Donc lundi nazaki toujours à l'état d'ivresse. Meine Lehrer gingen an mir vorbei und sagten, oh, wer riecht denn so stark nach Alkohol? Professeur na ngai pembeni na tanga yoga bia munan azolumba solo ya masanga bo. Als ich aus dem Gefängnis rauskam, meine Mutter ist gekommen in der Stadt, wo ich war. Sie hat mich abgeholt und ich flog mit meiner Mutter im Flugzeug. Ich hatte kurze Hose, Unterhemd. Wie heißt das? In der Realität. Na réalité, Ich habe Dinge in mir versteckt. Meine Schwäche versteckt. donc en réalité na banende ko bomba ba faiblesse na ngai. Und
Und Jesus hat euch aus mir einen Menschen gemacht. Yesu asali ngai mutu. Und es gibt noch 1000 Leute. Eza encore na bato ebele. Wenn wir glauben, das Evangelium ist eine gute Nachricht, So tozo croire que l'évangile est yango la bonne parole, yango la bonne nouvelle. lass uns diese Leute das gute Nachrichten bringen. To s'engager ya ko apporter les bato wana bao bazana état ya désespoir la bonne nouvelle. Leute sagen, Bat balobaka. es gibt Hoffnung. Eza na espoir. Der Gott, an dem du glaubst, wie ich glaube, ist ein lebendiger Gott. Nzambe oyo zo croire, o ngapi na zo croire za nzambe azana bomoi. Er kann dich heilen. Ako big sir. Er kann dich verändern. Ako ko changer yo. Er kann dein La Problem. bonne nouvelle lelo. Ich glaube, weil Gott möchte, dass wir von ihm weitererzählen. Et nzambe azo s'attendre à ce que biso plutôt continue na ko ba prêcher. Amen. Lass uns beten. Also, aber Jesus Christus hat etwas in der Bibel gesagt. Er hat gesagt, wenn wir Christen, nur Christen Großen, was machen die ja besonders? Weil die weltlichen Leute, die Großen sich auch Nur untereinander. untereinander. Aber wenn wir die Leute, die aus diesem Kreis Großen oder die Lieben zeigen, dass in dem Moment sind wir das Licht, weil wir etwas Besonderes in Dunkel gebracht haben. Das ist das Problem heute bei wir als Christen. Oh, super. Und meine Junior ist auch da. Eh, warte mal, ist nicht gekommen. Ne sali na tumbule kamera. Okay, normal. Yeah. We have Hallo, Ja, sag was. Lieber Amsterdam. ich bin Miranda. Baby step. Wo bist du geboren? Deutschland. Deutschland ist ein Land. Im Land Ich habe gesagt, wo bist du geboren?